Der raue Norden Großbritanniens. Überwältigende, meist unberührte Landschaften erstrecken sich von den grünen Lowlands bis hoch in die mystischen Highlands. Und diese beiden wollen die Seelen der stolzen Schotten und Schottinnen berühren und Local Hero werden. Edin Hasanovic und Ken Duken. Zwei der talentiertesten Schauspieler Deutschlands. Doch wer macht in Schottland das Rennen? Schön dich zu sehen. Ich habe mich super gefreut. Ich auch. Und dann habe ich Schiss gekriegt. Und ich habe einfach richtig bammelt. Wovor ich am meisten Angst habe, ist Unberechenbarkeit. Und diese ganze Challenge, diese Reise, dieses Abenteuer, möchte ich sagen, ist unberechenbar as hell. Richtig Edin, Local Hero wird alles andere als eine Kaffeefahrt für euch zwei. Es riecht, nicht? Können wir das sagen? Die stärksten Soldaten und... Und wir. Ich möchte das nicht machen. Ich schäme mich jetzt schon. Absolutes Chaos. Du bist ehrgeizig, ne? Ich habe richtig Bock. Ich bin sehr competitive. Wenn wir gegeneinander antreten werden, dann hauen wir uns bei den Spielen, glaube ich, auch richtig schön in die Fresse ein. Wir reißen uns den Arsch. Ja, auf jeden Fall. Wenn wir es machen, dann... Dann voll, ja. Ich finde, du hast ein wahnsinnig charmantes Lächeln. Dankeschön. Genau das treibe ich dir aus. Oh, nein. Wir haben nicht einen Telefon. Hast du einen Telefon? Nee, du sagst doch nicht. Ihr habt einen Telefon? Okay. Hallo? Hallo, ihr beiden. Herzlich willkommen in Schottland. Unsere schottischen Freunde haben eine einzigartige Reiseroute zusammengestellt, die ihr so schnell nicht vergessen werdet. Spielt euch in die Herzen der Schotten und vor allem spielt um den Sieg. Dafür braucht ihr natürlich auch etwas Glück. Deshalb solltet ihr zuerst Manlocki besuchen. Dort steht der vermutlich älteste Glücksbaum Schottlands. Die Schotten tauchen hier der Tradition nach Kleider in die heilige Quelle und hängen sie dann in die Äste, um Naturgeister sanft zu stimmen. Und das solltet ihr auch tun. Ihr müsst nur noch ein freies Stück Ast finden. Viel Glück! Wünsch ich. Ich mir auch. Wir, mehr als dir. Toi, toi, toi. Dann kann's ja losgehen.